Så schön passen dat Lied. Herr, nimm du meine Hand und leid mich. Und ich glaube, das ist, was wir uns fehlen, dass der Herr uns leiden wird. Nicht, dass wir in uns eine Weg, in uns eine Kraft gehen, aber dass der Herr uns leiden wird, wo immer das ist. So, ich begrüße euch im Namen Jesus von der Samarias. Und das ist, was Gott hier uns da versammeln, das ist auf diesen Weg. Was mich freuen wird, wenn Menschen ans Frauen scheiden, erst der deutsche Andacht war das von der an. Weil das wisst bloß, dass die Menschen heran sind und die lüren da und die bangen sich da all noch. Wir haben mit einer langen Zeit aufgehalten über das. Und so Menschen, die sind nicht schädig, als wir das nicht weiter haben. Also der Andachten war das gewöhnlich haben. So, das ist schön, dass wir weiter kennen, dass wir dürfen, als hier war das ist das Versammlung von der Samarias. Und wir sind im neuen Jahr gegangen, sind wir eine Woche im neuen Jahr gegangen, haben. Und meine Wünsche und Verlangen ist, dass wir alle sind mutig, mit einer großen Frieden Anfang gemerkt haben, das Jahr. Dass wir stark anfangen tun und mit Frieden. Ich habe mir die Andacht gewählt von der Samarias mit frischer Mut vorwärts gehen. Und woran ich mir den Thema gewählt habe, ist, wenn es einer hört von vielen Menschen, die sind mutlos von der Andacht, was in den vergangenen Jahren alles passiert ist. Viele Menschen haben sich Entscheidungen gemerkt, die wollen verschiedene Dinge anders tun, vielleicht, als das wir getan haben. Und wir können sogar vielleicht 2 Jahre zurückgehen, wo Dinge nicht so passieren dürfen, als wir uns vielleicht vorgenommen haben. Und Menschen sind vielleicht viel von uns krank geworden durch das Jahr. Und Wasser sind auch gestorben. Wasser haben ihre Partner muss aufgeben, wenn es den Tod. Und so Dinge passieren auf verschiedene Wege, vielleicht nicht so anders, als wir uns vielleicht haben vorgeteilt. Anfangsjahr. Aber wenn wir zurückgehen in der Vergangenheit, in das Jahr, was alles passiert ist in das vergangene Jahr, dann sind wir vielleicht ein bisschen traurig und mutlos geworden durch das alles. Und das ist auch zu verstehen. So uns fehlt vielleicht frische Mut und frische Kraft, dass wir das Jahr angehen, dass wir nicht loten die Dinge, die in der Vergangenheit passiert sind, dass wir loten die Dinge ans Stahlhol merken und nicht vorwärts gehen. So das ist, was mein Wunsch und Verlangen ist, dass wir wirklich wollen mit frischer Mut und mit neuer Kraft vorwärts gehen und das neue Jahr nehmen. Und wenn wir einen Plan, wenn wir ein Ziel setzen, was das Jahr soll bringen. Weil das ist nötig, dass wir, ich auch, Frank Berman hat viel nach einer englischen Andacht redet von, dass wir nicht einer, was die Traditions haben von sich eins was wählen, was sie nicht wollen tun, New Year's Resolutions merken und so weiter. Und ich weiß auch nicht, dass ich das tue, aber ich glaube, das ist gut, dass wir doch ein Ziel setzen tun. Dass wir ein Ziel setzen tun, wo wir vorwärts nicht kicken tun. Dass wir jeden Tag vorwärts gehen und den Ziel, was wir uns gesagt haben. Und dann nicht allein gehen. Nicht den Ziel setzen, dass wir allein in unsere eigene Kraft das wollen tun, aber dass wir Gott mit annehmen tun. Das ist das Leid, was wir das gesungen haben, dass wir Gott Hand in Hand, dass wir Gott ropen tun und ankreuen und er uns an der Hand foten, dann wird uns taub in das Jahr angehen. Ich glaube, das ist was das Wichtigste ist. Uns fehlt Kraft und uns fehlt seine Macht, uns zu leiden. So, wenn wir zurückgehen in der Vergangenheit, und wir sind meiden, traurig und uns fehlt frische Kraft, dann werden wir nach Gott gehen, nach Gott sein Wort gehen. Weil wir uns Mut sprechen, unter den anderen vorwärts zu gehen. Und dann, was das ist, vielleicht sind da verschiedene Dinge, die passiert sind in unserem Leben, wo wir uns verschuldet haben oder was immer das ist, und was uns durchgebracht haben, dass wir sind vielleicht so zu sein, vielleicht mit einem Stillstand gekommen. Wir haben nicht mehr Mut, vorwärts zu gehen. So, was immer das ist, was uns mutlos merken wird oder wo uns das an Halt fehlen wird, weil wir uns deswegen anspornen, gute Dinge zu tun und vorwärts zu gehen. Das Hebräer 10, Vers 25 sein wird. Sagt, weil wir Taub holen. Gott Wort hier, Gott Rot. Weil wir Taub holen und uns untereinander anspornen, um uns gut sein und gute Werke tun. Und ich glaube, das ist das Wichtigste auch, dass wir uns untereinander taub holen tun und dass wir uns untereinander gut sein, dass wir Liebe haben, einer für den Nächsten. Amen. Dass wir brauchen einer den anderen. Wir müssen einer den anderen Liebe wiesen. Und uns taub holen, dass wir taub vorwärts gehen und das nicht Jahr angehen. Dann haben wir dort mit Kraft, und besonders, wenn wir das mit Gott tun. Ich lese Jesaja 40, Vers
29 en dat wordt versen, wil ik ook brokken. Daar hebben we oftmals in onze promise verses, wat we een nieuw jaar uitdelen doen, wo er zich davon nehmen kann. En dat zijn zeer treusvolle Wert, wat wir in Jesaja fingen, das 40. Kapitel. Da sagt dat Jesaja 40, Vers 29, hij merkt de schwache stark. So fängt er an, Gott merkt der Schwache stark. Das ist von wem der reden, wenn er sagt, hij merkt der Schwache stark. Wir würden sagen, Gott merkt der Schwache stark. Und die meid sind, ja, für mehr Kraft. Und vielleicht die das so viel an, uns fehlt einmal mehr Kraft. Wir sind vielleicht meid, und uns fehlt mehr Kraft. Und dann sagt er, sogar ein Jugendlicher kann meid und mutlos werden. Und ein junger Mann kann sich verstoppen en handvallen. Das Leben, was wir leben, dann ist oftmals verglichen in der Schrift mit einer Reis. Wir sind im Reisbahn in Iran. Und einmal dann verstoppt wir uns im Reis, oder wir waren meid, und dann blieben wir stehen. Dann fallen wir hin und vielleicht blieben wir dann liegen. Oder fallen uns nur liegen bleiben. Ich dachte, das ist eine Geschichte, die ihr vielleicht auch mal von gehört habt, das ist ein Mann, der heißt Derek Redmond. Dat wird in Haran veel im Reis. Hij hat veel Reis gewonnen. En hij wird auch in der Olympics baan. In het jaar 1992 wird hij im Reis baan bij de Olympics in Barcelona. Door ran hij ook im Reis. En als hij aanvangt ran, hij de 500 Meter Reis ran. Als hij aanvangt ran, hij ran voetsloos met grote kracht en moed en speed. En hij weer op voetsmeest dat verste, aber dan op eenmaal passieren wordt in zijn bein, zijn zeen rijdt af aan bein en hij valt aan. Hij valt er im Reis aan en hat graslich, schrecklich grote Weide aan zijn bein. En hij kon meest niet opstaan, hij ligt daar en schreeg uit Weide. Aber hij wil niet abgeben. So hij stond waar ab en fok und heran, aber der Weide wird so groß, dat hij kon gleich ran. Hij valt waar aan en hij stond ook waar ab. Dan fok aan op een bein te hupseren. De andere met wat hij reisten, die weer nog lang voorbij gerand, die weer allemaal weit voorbij. Hij wist dat ganz nauw, dat hij wilde den Reisel niet gewinnen. Maar hij wil niet abgeven. Hij wilde wen ganz met één ran, met één touw ran. So hij hupst haar af op een bein, een grote weide. En dan daarboven mag ik verzamelen, wo de mensen touwkijken deden, op eenmaal zag zijn voeder dat. Hij zag dat wat de ongoen deden, dat zien sehen, wie de hand gevallen en weer een grote nood, een weide. En hij dringt zich manche mensen daar eraf en die werden so wat abhossen deiden, die Menschen, die hatten nicht die Freiheit, darauf zu kommen, wo der Reis herandeiden. Und er drang sich bloß durch und er sagte, das ist mein Sehen da ein. Ich will da haben, den halten, ich muss da haben. Und er drang sich da durch und er kam da und er packt seinen Arm und nahm seinen Arm über Arm und er seinen Arm über seinen Schulter und dann dran sie taub auf. Das ist dort. Und das ist nicht eine jährliche Geschichte, nicht aus der Bibel, aber ich dachte, das wird ein gutes Bild, wo wir als Christen im Jährlichen auch einmal fallen tun. Und uns viel als den himmlischen Vater haben, dass er mit uns kommt, dass er seinen Arm an uns nimmt und dann wieder ran, dass wir können mit ein Tau ran, dass wir nicht brocken liegen bleiben. Und ich glaube, das hat er auch will. Ich glaube, das ist ein gutes Bild. Ich bin es doch da, und das wird ein gutes Bild, wo wir im Jährlichen einmal vielleicht im Jährlichen fallen tun. Und wir fallen uns vielleicht nur liegen bleiben. Wir sind eine große Weide, eine große Not. Wir wollen uns nur liegen bleiben, nicht nur abstehen. Aber ich glaube, das ist nötig, dass wir mit Gott seine Kraft abstehen tun und dann weiter am Rahmen bleiben. Spreche 25, Vers 16 sagt, dass wenn ein Gerechter auch 7-mal fällt, steht er immer weiter ab. Aber der Gottlose rannt sich in den Grund. So der Jesel, ja, wenn der auch handfällt nicht, mehrmals, der steht bei der Dreh ab. Mit Gott seine Kraft. Trainer Jesaja, 40. Kapitel, Vers 31, sagt, dass über die, was sich ab den Herrn verloren, kriegen frische Kraft. Dort sie abflehen, als ab den Adler seine Pflichten. Dort sie ranken, ohne mutlos werden. Und dort sie schreden, ohne dass sie müde werden. Weil das ist mit Gott seine Kraft. Sei ein guter Versprechen, was er hier hat, was er für uns hat hier. Weil ich will Ihnen was sagen. Wir haben in Jena, wir haben einen Feind, der in unserem März auch ist, allerdings, wo immer wir sind. Der ist dort, und weißt du, was der wird wollen haben? Er wird wollen haben, wenn wir
Trägkeiten in der Vergangenheit nennen und sagen, wo wir vielleicht einen Fehler gemerkt oder dort nicht so utgearbeitet ist, als wir uns haben vergenommen in das vergangene Jahr. Der Feind wird leicht, man wieder bloß zu dachten, ich will nicht mal ein paar mehr an der Betul zu kommen. Das fällt gar so ut, als ich will haben. So, der wird leicht, dass man wie bloß stehen bleiben oder sogar liegen bleiben und sein, verjährt von alles. Ich will gleich wieder gehen. Weil das wird den Feind wohl gefallen. Aber das nicht gerade sehen wollen. Vielleicht weit wir uns mal nicht, was für ein Bereich wir gehen sollen, wo wir hingehen sollen. Was soll wir tun in dem nächsten Jahr? Wo sollen wir ans Ziel hinsetzen? Was für ein Bereich soll wir gehen? Die Schriftsteller, die mir gewählt hat, was in der Bulletin ist, Psalm 32, Vers 8, sagt es dort. Ich will die Ungerechten und die den Weg wiesen, den du gehen sollst. Ich will die Rot geben, in die im Auge holen. Ich lege das Pharisäer. Und sie Übersetzung sagen, Martin Luther sagt, ich will die mit meinen Augen leiden. Ich will die im Auge holen. Er kijkt drauf und er will uns im Auge holen. Er will uns leiden und uns im Auge holen. So, wenn wir vielleicht auch gefallen sind und vielleicht auch Fehler gemerkt haben, was wir viel mal tun, ich merke viel Fehler, oftmals, was ich Fehler merke, und das merkt man manchmal, was durchkommt, wo einer vielleicht mit mutlos worden ist. Dann fehlt einem Gott, dass er einem in die Augen holen und einem leiden wird. Dass wir können das Reis wieder ran. So soll ich sagen, der Schrift, der vergleicht uns Leben mit einem Reis. Hebräer 12, Vers 1 sagt, weil wir nu so viele haben, damit steuert Beispiel vom Glauben aus einer Welt uns sind, der wird auf uns gegangen sind oder vorab gegangen sind. Sei, weil wir nu auch der Sinn aufleihen, der uns so leicht anhängt und schwerfältig merkt. In unholend ran, so als das für uns bestimmt ist. Mit unholend ran. Das heißt, der Fehler, der wird für uns gestorben sein, wird vorab gegangen sein, die kicken noch uns. Das ist eine Welt, eine große Schar Menschen. Die kicken, was wir wollen tun, wo wir wollen utfallen. Und so, als ich sagen, dass vielleicht kicken wir drei und dann sind wir mutlos geworden und holen uns an dort unter Dinge, was nicht passiert sind, dass wir uns haben vergenommen. Aber ich denke an den Apostel Paulus, wenn der Ursache hat, mutlos zu werden. Das Apostel Paulus, der wird einer, wo wir kann trägheiten sein, wenn mutlos er geworden wäre. Mit das Leben, was er in der Vergangenheit gelebt hat, was er für eine Person gewesen wäre. Wo viele Menschen er verfolgt hat, wo er ganz gegen Gott gehen hat. Er hat es zu holen, er schafft für Gott. Die Dinge, die er tut, hat er das für Gott. Er hat Gott gefallen, die Christen verfolgen und lassen die anstarben, für was sie tun und so weiter. Aber er sich begegnet mit Jesus selbst. In Apostelgeschichte 9, da haben wir die Geschichte, wo er am Weg nach Damaskus war, wo er hingegangen ist, auch hat Freiheit gekriegt von der Lehrerschaft. Er konnte Fuß nehmen, was er funke am Weg, was die Christen wären. Dort hat er in jeden Fuß bringen und Fuß nehmen und nach Jerusalem bringen, durch ihn gerecht bringen. So, wo immer er gelernt hat, das was sein Plan war. Aber Jesus, der hält dann da ab. Da hat er eine Erfahrung mit Jesus selbst. Und da wird er an, dass er gegen Jesus geht, nicht verarmt. So, wenn er an den sein Leben denkt, dass den sie in der Vergangenheit, was er getan hat, dann würde er sich denken, der wird Ursache gehabt haben, kann mutlos werden. Und bloß stillstehen und sagen, no, ich habe so viele Fehler gemerkt, die kosten mich nicht brauchen. Ich gehe nicht vorwärts. Aber er nahm das an, er nahm sein Amt an, was Gott Jesus am gegeben hat, und ging vorwärts. Aber er sagt, wenn er das alle tut, wenn er selbst von Jesus berauben wird und alles, er hat das eigentlich alle taub. Er wird nicht perfekt. Und in Philipper 3, Vers 13 sagt er, Bruder, ich sehe mich nicht dafür an, dass ich alles zu holen habe. Aber einer da ich verjährt, was hinter mir liegt. So, das wird eine Entscheidung, was er sich merken muss, ich glaube. Verjährten, was hinter am Leben liegt. Hat er wirklich verjährt? Ich glaube nicht. Aber er will sich da nicht unterdenken. Er sagt, ich verjährt, was hinter mir liegt,
en raak mij uit naar dat wat voor mij is. Hij zegt niet bloß dat ik ging voorwaarts, maar hij zegt, ik raak mij uit. Wat meint het zo, we denken aan uitdraaien voorwaarts? Ik dacht aan, als we in Mexico woonden, we hadden een koehak, een voetsbezieter koehak, daar hadden we een fotohak. En ons vader wil eenmaal zo hier naar dat foto, door een koehak, de weet je een foto, maar die werden een beetje hungrig. En dan stuurden die er kaap durch den tuin en raakten zich uit, dat de tuin uitdraaien, dat ze willen zich hier en door naar dat foto gaan, waar het te eten weer. En ik dacht mir so ein bisschen, wat er vielleicht mit Paulus was. Hij raakt zich uit, voorwaarts te gaan. Wat er ver aanbiedt. En ik denk dat is een goed beeld wat we kunnen nemen, ook dat we ook voorwaarts gaan. Als voorwaarts raken, hier proeven verder te gaan. En Paulus had zich een ziel gezet, en den ziel, dat is hoe hij nu zich gaan raken deed. Hij zegt in vers 14, ik jou op dat ziel los, den prijs te krijgen, wat God mij van hemel en Christus Jezus geroepen heeft. Zo dat ziel, dat is wat hij am oog had. Hij kijkt niet heen en zegt wat er passiert weer. Hij kijkt voorwaarts, dat ziel wat er voor aanbiedt. Dat hij den prijs krijgen wordt, wat God aan beroepen had. Dat is hoe hij voorwaarts nu kijken deed. Weet je, God heeft ons ook beroepen te verschillende dingen. We hebben alle verschillende gaven en hij heeft ons te verschillende dingen beroepen. Wat immer dat is, ik weet niet wat het iedereen is, maar wer weet wat dat is wat hij verdient van in dit niet jaar heeft. Vielleicht heeft hij die wat beroepen te doen in dit niet jaar. En wanneer we moedloos dan gaan doen, dan kunnen we niet voorwaarts gaan naar dat waar hij ons wil verbruiken. So, ik weet niet wat dat is. Jeder einer hat verschiedene, zoals ik zei, verschiedene gaven en als verschiedene dingen beroepen worden. So, ik geloof, we zullen ook zoals Paulus doen. Dus hij zei wat hij deed. Zich uitstrekken en kijken naar dat en kijken naar dat wat voor aan wir. So, wir weten dat Paulus zijn roep weer van God. Wir lesen dat en ik geloof, vielleicht al zien de 13 Bücher, wat we in de Bibel hebben, wo hij zich allemaal ongeven dat wer hij is. Hij is Geschenk von Gott. Hij werd gewählt von Gott. Hij had zich niet zelfs gewählt, maar Gott had hem persoonlijk gewählt. En dat wist hij, dus hij zich ganz sicher aan dat hij werd gewählt von Gott. En Paulus zien er ook weer van Gott te vertalen, dat evangelium aan geveltje te predigen. En dat is wat hij ook tegen deed. Pinkelijk deed, alle wegen. Hij had grote vervolging, wat hij leden deed, maar hij ging te wegen. En hij werd dankbaar dat God hem waardig geacht had. Deze arbeid te doen. 1 Timotheus 1 vers 12 zegt dat ik dank aan zijn Herrn Jezus Christus, die mij de kracht geeft, die mij de kracht gegeven heeft, mijn arbeid te doen. Ik dank hem ook daarvoor dat hij mij weer geacht en ondersteld heeft om te doen. Zo hij vreet zich tot jou. Dat God hem gewählt had. Met grote vrede. Eens worden hier van mensen, die te eens wat gewählt zijn en dienst te doen, en zeggen ze, oh, nou, waarom ik kan het gar niet. Jana kan het veel beter doen. Die wordt sehr veel beter kan, of Peter, of Jake. God, kijk maar naar die hand is zo goed. Waarom neemt mij? Zo hebben we eens maar verschillende vergeven. Waarom? Waarom mij? Maar Paulus zegt, ik vrij me dat toe. Ik vrij me dat je mij waardig geacht hast, mij gewählt hast. Van hij in de vergangenheid ook had zo veel gemerkt. Hij zei, wanneer ik verheer ook een rietende vervolger en laster weer. God had medelijden met mij, wil ik wist niet wat ik deed. Dus ik zei, hij had God een gevallen, maar hij zei, ik wist niet wat ik deed. Wil ik dan nog niet aan Jezus geloofd. So hij zegt, hij wird gewählt von Gott, zijn Namen man gefällt te verkennen. Dat zijn woord verspreid zijn. En dat die niet-Juden ook worden geleerd hebben. Hij zal man die fällt ook aan dat evangelium predigen. En daarmee hebben we vandaag dat woord. En we weten dat hij heeft zich ons ook gewählt, dat we die geleerd hebben, dat we kan seilig zijn. En dat is wat we ook zullen, andere weten laten, andere brengen. Vielleicht zijn we ook in de vergangenheid rietende vervolger geweest. Vielleicht heeft ons weer dat evangelium gepredigt en we hadden uitgelacht en hadden gezegd, daar wil niks van weten. Voort met die.
Ich habe es getan in der Vergangenheit. Ich weiß, wo ich mal schaffen, du wird einer, den nennen wir immer John the Preacher, hat uns immer gefragt über den. Und er will die Botschaft predigen, bei der Arbeit, mag ganz alle, und wir haben uns gefragt über den. Und er sagt, die Botschaft, die hier in der Kirche, nicht hier bei der Arbeit. So hat man uns immer gefragt über den. Und nicht bloß die wir nach Meier so, was da Gott leben deuten und was ein Verlangen hatten, andere Menschen von Gott zu vertellen. Und wir lachten da und hatten uns was gefragt über. So Gott hat viele Menschen gewählt, auf verschiedene Wege, bei der Arbeit mitzuteilen, wo immer das mag sein. Vielleicht hat sich die berufen, dass du bei deiner Arbeit sollst, Gott seine Leben mitteilen. Ich weiß das nicht, aber vielleicht fällt dir das. Und vielleicht sagen wir, warum ich? Ich kann nicht reden, ich kann die Schrift nicht mehr. Was soll ich zu denn sein? Was soll ich sein? Haben wir vielleicht verschiedene Dinge fertig gegeben. Das was Moses deed, als Gott sich angewählt hat, er soll die Israeliten frei machen, er soll gehen, die frei sein, er soll den König vertalen, der Pharao vertalen sein, er soll die Israeliten losmachen. Weil Gott hat es gehört, wo sie gequält werden, und er will die raten, weil er Raub. Und so hat er Moses und sagt, er soll gehen. 2. Mose 3, Vers 10 sagt er, nu ist das an die, er sagt zu Moses, nu ist das an die, ich will haben, dass du nur den ägyptischen König jäst und dass du mit mein Volk, die Israeliten, aus Ägypten rausführst. Und ich wollte die Geschichte nicht ganz stark vertellen, aber eines, was wir morgen tun, von denen sie Raub, dass er alle von vergeben hat. Er sagt zu Gott, okay, ich kann nicht vertellen, ich kann noch keinem Kind soll ich vertellen. So er gibt das fair, er kann nicht vertalen. Gott sagt, wer hat den Müll gemerkt? Wer hat den Müll gemerkt? Warum musste es sonst sein? Was von Gott nicht wisst, wer er wir. Gott sagt nicht, oh, na, der hat heute nicht gewusst von die. Dankeschön für mir das sein. No, er sagt, es gut. Wer hat den Müll gemerkt? Wo er sagt, Gott sagt, die Bruder, der kommt von vertalen, dann nimm den und nimm den Merken, aber der für die halten reden. Dann kriegst du wieder mit der Prophet Jeremia, der wir auch beraten, das israelitische Volk eine Warnung zu bringen. Jahre Luther, als der Land gekommen wird, was Gott in Versprechung hat, treten die Israeliten sich weg von Gott und führten ein sehr böses, schlechtes Leben. Ein gottloses Leben. Und Gott hat sich der Prophet Jeremia gewählt, er soll dir eine Warnung geben, was wird passieren mit ihnen für das Leben, was sie führen, das gottlose Leben. Was sie leben deden. Sie haben sich sogar gewählt, andere Jätter zu dienen und so weiter. So, die gingen sehr gottloses Leben an. So, herauf sich Jeremia, in Jeremia 1, Vers 4 sagt Jeremia, mir wird das klar, was der Herr sieht. Und dann sagt er Vers 5, all euer Eck, was in die Mutter lief seinen Leid, hat ich mir die gewählt. All euer, die geboren wirst, hat ich einen besonderen Plan für die. So dass wir all euer geboren wird, all lang euer in seine Mutter lief, sogar wir, hat Gott sich all gewählt, eine Arbeit für ihn zu tun. In der Zukunft. Also, er will haben, dass du wegen der Felder profitieren sollst. Und er hat auch ein Vergeben. Hörst mal, was er zu vergeben hat. Jeremia 1, Vers 6 sagt er, und ich sehe, aber Herr Gott, ich sehe nicht zum Reden zu brauchen. Ich sehe noch nur bloß ein Jung. Vielleicht sei wir eins mal, ich sei viel zu jung. Was wollen Menschen sein für mich, wenn ich unter dir reden, wenn ich das Evangelium predigen? Ich sei viel zu jung dazu, da wird leben, was die Schnarre in den Haaren, was ich soll sein. Und weil ich eins mal ist das so, wir kommen von so einem Hintergrund, wo oftmals, wenn dann noch mal wer kommt, will noch mal was von den Schrift mitteilen und sagen sie, was du, junger Schnarren, ist wie sei. So eine Einstellung habe ich dieses Jahr einmal. Und so, hier sagt Jeremia, sagt, ich sei noch zu jung und ich weiß nicht, ich kann nicht vertrauen. Vielleicht das Moses auch sein, er sagt, ich kann nicht reden. Wenn er Vers 7 sagt, und der Herr sagt zu mir, sei nicht, dass du noch mal bloß ein Jung bist.
Du sollst dahin gehen, wo ich die Hand schicke. Das kannst du echt mir vergeben sein, dass du das nicht kannst. Also du sollst dahin gehen, wo ich die Hand schicke. Und du sollst den Menschen dort sagen, was ich die abgebe zu sein. Was ich die abgebe zu sein, sollst du den Menschen sein. Er braucht seine eine Welt brauchen. Er braucht bis nach Gott horchen sein, was die haben, was ich soll sein. Gott sagt, gut sei dir doch, was ich die will sein, was du sollst sein. Und wenn ihr kriegt, Gott von der und nach heute haben wir es dort. Er sagt uns, was wir sollen sein. Was wir zu sein haben. Und als Jeremia vergeben, dass er nicht können reden, dann sagt er, er soll sein, was ich die sein war. Und in Jeremia einfach schnell sagt er, dann regt der Herr mit seiner Hand nur mich und schiert mein Mühl an. Und er sagt, horche mal, ich gebe dir die Wert. Ich gebe dir die Wert, die du reden sollst. Gott sagt, hey, gib ihm die Wert, die er reden soll. Er schiert sein Mühl an, dass er gut reden kann. So wir haben auch, Gott, wir können vielleicht nicht hören, wirklich mit unseren Ohren hören, wo Gott zu uns reden, dass wir haben sein Wort gegeben, was wir sollen zu anderen reden. Die Heilige Schrift, die haben wir auch. Die ganze Schrift hat er uns gegeben, was wir anderen sollen von reden. 2. Timotheus 3, Vers 16 sagt, alle Schrift von Gott gegeben ist wertvoll, uns zu belehren, uns auszubessern, uns zurechtzuweisen und uns unrechten, wohlreich zu leben. Das ist, was wir brauchen, und das habe ich von Gott. Das ist Gott sein Wort. Was er uns gegeben hat, was wir sollen andere mitteilen. Die ganze Schrift, nicht bloß Wort davon. Weil ja uns von der und nach, wir leben in einer Zeit, wo wir sollen in Furcht Gott sein Wort predigen. Die Regierung, die Temperatur, wo die Regierung anzeigen, dass was wir dürfen reden und was nicht. So, wir sind in der Gefahr, was wir reden wollen. Das wird dazu kommen, wir wollen, ich glaube, verfolgt worden, wenn wir wollen gehorsam sein und tun, was Gott anzeigen hat, was wir reden sollen. Wenn wir das wollen tun, dann wollen wir, ich glaube, Verfolgung leiden. Aber ich glaube, er uns das gegeben hat zu sein, er wird uns beschützen. Ich glaube, wir ganz rein, er wird. Er wird uns nicht was abgeben, was wir nicht können tun. Sei no Gott, die weiß versteckt der Regierung erst so, das wollen wir nicht werden zu tun. Wir sagen, wir wollen nicht Gefahr sein. Vielleicht könnten sie sogar im Gefängnis dann geschmiert worden. Jeremia 1, Vers 8 steht Gott zu Jeremia, lud die nicht Ängsten von an. Ich war die Seinen, ich war bei die sein in die Raden, sagt der Herr. So, da wird kein Vergeben, keine Utrede, was Gott von ihm will haben. Wenn wir übergehen mit Vers 17, Jeremia 1, Vers 17, sagt Jeremia, merk die Reit und go und sei an alles, was ich dir abgebe. Lot dir nicht von an Ängsten, sagt Herr Walla. Lot dir nicht von an Ängsten. Nicht Angst haben. Weil die Angst ist einmal eine sehr große Kraft. Angst hat eine sehr große Macht an einem. Weil wir Angst haben, vielleicht haben wir einmal Angst, für Menschen zu reden. Das wird einmal ein für mich ganz größte Angsten. Das wird mein ganz größter Riese in meinem Leben, für Menschen zu vertrauen. Und meine eine Kraft ist von der nach gleich so. Ich bin nicht ein sehr lüder Mensch, ich vertraue nicht sehr allgemein bei der Arbeit oder eins vor. Nicht sehr leicht, was ich vertrauen, und ich sage aber jetzt nicht. Vielleicht wollen da dann zum anderen geht. Aber, dass Gott mir die Kraft gibt, zu reden, für Menschen, für eine Versammlung, das ist was von Gott. Und er sagt auch zu Jeremia, nicht die Leute Ängsten, gleich Angst haben. Und dann wollen wir übergehen mit Jeremia saß. Und er sagt, was er an gesagt hat, was er soll sein, was Gott an gesagt hat, den er den Menschen vertrauen. Und er sagt, das ist, was der Herr sagt. Da kommt ein Volk vom Norden, eine große Macht, von weit oft kommt über dir. So, das ist, was Gott sagt, was da wird passieren. Da wird eine große Macht vom Norden kommen, und da wird Israel festnehmen. Da wird wir in ihre
sämtliche Leben, was sie begonnen haben. Gott würde was mit tun. Und wenn wir wieder gehen, wenn wir das ganze Buch Jeremia lesen, dann ist es interessant zu lesen, wenn wir immer gehen, Kapitel 39 und da wieder, da passiert das, gleich was Gott gesagt hat, was da wird passieren. Da kommt das große Volk vom Norden. König Nebuchadnezzar mit seinen Soldaten, mit seiner großen Macht, kommt hier in Israel und möchte alles in zwei, die Wein und den Tempel und alles war zwei gemerkt und viele Menschen waren dort gemerkt und festgekehrt und waren weggeschleppt nach Babylon für 70 Jahre. Und das ist, was der Prophet Jeremia hat gesagt, weil Gott hat ihm geschickt, das zu sein, und das, was wird passieren, und das nahm sie auch so ran, dass das passieren wird. Und Jeremia wird gleich in der Mehrheit all das. Er wird auch in der Tür leid und missbraucht und eins Wort. Die Menschen, die Leiterschaften und alle, die horchten gleich, was er zu sagen hat, die wollen ihn beschwächten und nehmen ihn sogar fast und schmeiten ihn in Zistern an und verschiedene Dinge passieren mit ihm, weil er das tut. Er das so arbeitet für den Herrn. Und so er hat ein großes Lied. Er muss das hier alle bejäden. Er sagte alle tau, was ist das rannehmen tut. Und dann sagt er, wenn er das nächste Buch übergehen, der nur Klagelieder, auf Englisch heißt das Lamentation, da verteilt er von, wo er sich gefällt hat, durch all das. Wie mutlos er geworden, wie wir daran denken, in der Vergangenheit, was da alles passiert wäre. Klagelieder, Kapitel 3, Vers 17 sagt, dass meine Seele hat keine Friede und ich habe vergeten, was Friede wäre. Ich meine, meine Kraft und die Hoffnung, die ich im Herrn hat, werden wach. So hier sagt er sogar, meine Hoffnung im Herrn wird sogar wach. Sein Mut wird vergehen und alles. Wenn er denkt, an was da passiert wird. Er sagt, wenn ich an mein Leben doch, und wo einsam ich wäre, muss ich sehr besser absteigen. Ich glaube, hier möchte vielleicht sein, ich hatte dumme Gedanken, schlechte Gedanken über all das. Er sagt, jedes Mal, wenn ich daran denken muss, sehe ich bedrückt und verzweifelt. Er hat so recht Zweifel in sein Hort, wenn er daran denken wird. Aber du gehst nur recht, dann dreht es das hier ran, wenn wir wieder gehen, dann dreht es das ganze Raum, wo er an sein Leben und das Bette Leben und alles an denken wird, wo mutlos er wird und so wieder. Dann dreht es das Raum und verteilt er hat noch Hoffnung gekriegt. In Vers 21, Kapitel 3, Vers 21 sagt er, aber du hast das, und was ich mich hol. Das ist, was ich mich holen will. Und dann lebe ich weiter ab. Und dann lebe ich weiter ab, wenn er an das dacht. Und das ist das. Den Herrn seine Leib ist treuhärtig, du hast kein Eng von wo gänzlich er ist. Dann sagt er, so ist er jeder Tag, jeder Morgen vernieren. Das ist großartig, wo einer sich ab die verloren kann. Diese Erfahrenheit möchte auch Lothar mit dem Gott war. Er wird doch wieder an, er kommt ja ab die verloren, jeden Tag, als er war frisch, als er war live zu haben. Er kann sich am verloren. Dann sagt er, ich sage mit meinem ganzen Hort, der Haar ist, was mir fehlt. Der Haar ist, was mir fehlt. Das, was er tut, er sagt, das ist der Haar, was mir fehlt. Und ich lerne, was er tun wird. Das, was er vorwärts zu kicken und sagt, was Gott tun wird. Das jetzt kommt jetzt daher verjährten von all dort, wo er ist, von reden, wo traurig er wird und so wieder. Nu hat er eine frische Mouten Anfang gekriegt, war vorwärts zu gehen. Er lernt zu sein, was Gott wird tun von hier wieder. Was wird der Herr das nächste tun? Und ich dachte so, als ich lesen das hier, dachte so, was wird Gott in uns Leben tun? Lernen wir auch, um zu sein, was wird Gott in uns Leben tun in das kommende Jahr? Was wird er tun? Wie weten wir euch näher, was er vorab ist, was er für uns legen wird? Wie kann ich sagen, wie es sein? Wie weten, was von der ist, weil wir weten, was morgen wird bringen? Uns fehlt Hilfe auch ein Tag auf einmal, ein kleines Ängstchen auf einmal. Ich gleich Psalm 119, Vers 105, da sagt er, dien wird als eine Lampe, mir den Weg zu wiesen. In ein Licht, mir den Stich zu bedachen.
Weet je, wenn wir hier das Wort für Wort ein bisschen überdenken, dann das sein Wort, der Heilige Schrift, das ist unser Lamp, das ist der Lamp, mit den Weg zu wiesen, wo ich gehen da. Das ist ein Licht, mit den Stich zu bedachen. Weil die Tiana Tit als David das geschrieben hat hier, dann haben sie andere Lichter aus, wie von der und Tag haben. Wir haben Lichter, die wie Dachen kann, wie in Breitchen Dachen sind, was für uns essen sie wieder. Aber zu der Zeit, als David das geschrieben hat, dann haben sie andere Lichter, dann haben sie kleine Lampjes, vielleicht Tolchlichter oder kleine Kleiparts, wo sie allgemein haben, und das ein klein bisschen Dachen, das können wir groß verehren, just den Stich bedachen, wo sie gehen leiden. Und das wird er sein, das was er ist. Also, was sein Wort ist, der Arm. Ich weiß, dass wir nach Mexiko wohnen, dann wir hatten die Toren. Das können wir ein klein bisschen lachen. So ist, als ich Stiester geworden bin, mussten wir meist jeden Tag rausgehen, das Feuer rauslassen. Was wir gemalt hatten, das ist wieder rauslassen, dann wieder Stiester. Steigt wir uns die Lampe an, dann gingen wir, mussten uns ein bisschen Feuer anhalten, dass wir können den Stich sein, wo wir gehen, dass wir nicht eins voneinander anwollen. Ich dachte mit dir da, und jetzt dort wieder dort der hat nicht Lichter, was er sei, wie Dachen leiden, verehrten Dachen leiden. Aber jetzt, so wie das er Stich bei Dachen leid. Das, was David sagt von sein Wort. Uns fehlt das Licht, dass wir ab den reichen Stich blieben, dass wir uns nicht wollen, auf einmal vergehen oder raufstoppen und eins voneinander an. Weil wir gehen in eine düstere Welt. Uns fehlt das Licht. Wir wohnen in einer düsteren Welt, wo wir nicht gehen dürfen. Und das kommende Jahr, wir wissen nicht, was für uns liegen wird. So uns fehlt das an Gott, sein Wort, und sein Licht uns den Stich zu dachen. Epheser 4, Vers 16 sagt, dass seht vorsichtig, dass ihr durch das Leben gehen als kluge Menschen. Und nicht als solche, die nicht weiten, was der Sache hier hat. Wir sollen weiten, wir sollen Gott an Rot freuen, dass er uns wiesen wird. Nicht aus so einer, was er nicht weiten. Wenn wir uns nicht am Arm verloren, dann arbeiten wir in der Wirklichkeit gleich, was wir sollen tun, wo wir gehen sollen. Dann verloren wir uns, haben uns nicht verstanden, das schmerzt uns messermal an. Vielleicht haben wir das vergangene Jahr sogar durch das Jahr gegangen in unsere eine Kraft, und dann waren wir immer waren, wo wir sind kalt gefallen, das schafft nicht reich ut, und Jan schafft nicht reich ut. Und wenn wir nicht zurückgehen, dann denken wir vielleicht so, ich habe mir einen Verstand verloren. Vielleicht habe ich mir einen Verstand verloren. Vielleicht ist das, woran da nicht gut arbeiten leid. Aber wir wissen, viele Menschen, die werden krank, und das wird wegen der Dinge, was die Regierung uns nicht erlaubt zu tun. Viel hat es nicht zu tun mit, was wir uns gewählt haben, aber was die Regierung uns erlauben leiden, was nicht. So mein Gebet ist, zu uns alle, dass wir mit frischer Mut vorwärts gehen. Nicht nur dort, was da vergangen ist, was da passiert wird im vergangenen Jahr, aber vorwärts gehen, mit Mut vorwärts gehen, gucken, was der Herr für mich hat. Eine Stopp auf einmal. Nicht gucken, was da hinter uns wird, was da passiert wird. Vergessen davon, das Paulus sagt, ich vergesse, was da hinter mir wird, und streik mich vorwärts nach dort, was da zu kommen ist. Weil wir wissen, Gott hat gute Dinge im Sinn für uns. Nur Jeremia 29, Vers 11, und sagt er, ich habe das Gott immer gedacht, sagt der Herr. Und was ich für ihn geplant habe, als Friede und Erfolg und nicht Schulden. Ich will ihnen eine Zukunft, eine Hoffnung geben. Das ist sein Volk. Wir sind sein Volk. Das wird er im Sinn für uns. Er hat gute Dinge im Sinn und Plan für uns. So wir können so viel Trost finden in Gott sein Wort, wo wir uns sollen nur richten. Nicht nur dort, wo wir sein können, was wir hören, wenn wir in Social Media hören, was da alles verteilt wird, wo er sich nicht mehr kann richten, weil ich was der Wahrheit ist und was nicht der Wahrheit ist. Gott sein Wort ist der Wahrheit. Durch haben wir uns verloren. Weil wir mit Gott sein Wort vorabgehen. Lasst uns unsere frische Mut geben, wenn wir unsere Mut verloren haben. Weil wir nach dem Schluss beten. Gott, himmlischer Vater, wir kommen für dich hier am Anfang und das neue Jahr, was wir angefangen haben. Dankeschön, Gott, dass du uns hier gelehrt hast. Und wir danken dir auch, Herr, dass wir in den Wörtchen rot finden, wo wir sollen
für uns kijken, wo wir sollen vorabgehen, dass wir können mit Mut, frische Mut vorabgehen, dass wir uns nicht dürfen an der Vergangenheit holen und daran denken, was da alles passiert ist, in die Leben vielleicht, was das nächste Jahr gleich dasselbe bringt. Das würde uns nicht viel Mut geben und help uns da nicht unterdenken. Help uns, wenn wir vielleicht haben Fehler gemerkt in das vergangene Jahr, dass wir dort, von das viel Treichte merken, dass wir in Wellen sind, dort Treichte merken und dann vorabgehen mit neue Kraft und frische Kraft von die, dass wir das Jahr nie anfangen würden, in einem frischen Anfang würden. Und dass wir die würden anladen und sagen, dass die mit uns verstehen. Weil wir wissen nicht, wenn wir uit uns selbst tun und unsere eine Kraft gehen, dann wo wir fallen, dann wo wir nicht vorab können gehen, sehr weit. So help uns Gott in das neue Jahr, was wir dann gehen. Wirst du uns leiden und führen und uns beschützen durch das Jahr. Wir wissen nicht, was du im Sinn hast, was du im Plan hast für das kommende Jahr. Aber wir wissen, dass wir sind in deiner Macht und dass du alles in deiner Macht hast. Dankeschön dafür, Herr. Wirst du uns leiden und führen und segnen. Amen.